Diese hier angebotene 2,5 Zimmer-Wohnung ist ab Oktober 2013 zur Zwischenmiete frei. Die Wohnung befindet sich in Neuss. Die Wohnung verfügt über eine Dachterrasse und einen Parkplatz. Das Objekt wird über eine Etagenheizung beheizt. Bei einer Wohnfläche von ca. 80 Quadratmetern beläuft sich die Pauschalmiete dieser Wohnung auf 1.250 € pro Monat. Wir informieren Sie gerne unter eingeblendetem Kontakt. Mehr